DDR-Museum Dr. Wolle. Frag Dr. Wolle. Wenn man Ostsee sagt, denken natürlich die meisten Leute sofort an Sommer, Sonne, Ferien. Und in der Tat war es so, dass jeden Sommer, alle Jahre wieder, schien die ganze DDR in Richtung Ostsee zu streben. Wer ein bisschen Glück hatte, bekam einen FDGB-Ferienplatz. Die wurden über die Betriebe verteilt. Andere hatten Betriebsferienheime, die sie nutzen konnten. Das war auch nicht jedermanns Sache, weil man dann in Gefahr lief, mit seinem Chef am Mittagstisch sitzen zu müssen. Viele bevorzugten deswegen den Campingplatz. Das war natürlich am meisten mit Freiheit und Abenteuer und Unabhängigkeit verbunden, wie überhaupt das Meer und die Ostsee im Besonderen immer dieses Flair hatte von Sehnsucht nach großer Reise, die natürlich für die meisten Menschen in der DDR ein Wunschtraum bleiben musste. Auch die Souvenirs, von denen wir ein Jahr haben in unserer Sonderausstellung, zeugen davon. Aber die Ostsee war natürlich auch ein wichtiger Wirtschaftsraum für die DDR. Rostock mit der Werftindustrie und der Hochseefischerei, die für die Versorgung der DDR-Bevölkerung eine große Rolle spielte. Und schließlich Ostsee, wie gesagt, als Sehnsucht nach der großen Welt. Das heißt natürlich auch, diese Küste musste besonders gesichert werden. Sie war zum einen die Frontlinie zwischen NATO und Warschauer Pakt. Und täglich flogen, was wir hier auf dem Bild auch sehen, Suchoi 22 Kampfbomber der Nationalen Volksarmee über die Nackt- und Textilbadestrände in Rügen und Binz und Usedom. Und es war eben auch die Grenze der DDR, wo die Staatsmacht befürchten musste, dass Menschen versuchen, auf diesem Weg ihr sozialistisches Vaterland für immer zu verlassen. In den kalten Wintern der 60er Jahre versuchten manche übers Eis zu entkommen. Und auch der letzte Flüchtling der DDR war jemand, der in der Lübecker Bucht ertrunken ist. Wir haben die Ostseeküste als Thema unserer Sonderausstellung ja gerade deswegen gewählt, weil sie für beides ein Symbol ist. Sowohl die Idylle, der Urlaub, die schönen Erinnerungen, aber eben auch auf der anderen Seite die Beschränkungen und Bedrückungen, die die Grenzsituation mit sich brachten. Wenn ihr selbst noch Fragen an mich habt, dann schreibt mir bitte diese in die Kommentare. Ich freue mich auf euren Beitrag. Wenn ihr keine Folge von Frag Dr. Wolle verpassen wollt, dann klickt bitte auf Abonnieren.